Morgen, meine Lieben, ich bin Mo von VR, ich bin Mutensen und das hier ist PlayStation 2, die Spiele im Juni. Ich möchte mit euch über alle PSVR-Releases im Juni sprechen, zumindest die wir kennen. Und das ist ganz schön schwieriges Thema. Vielleicht erinnert ihr euch an mein Video PlayStation 2, Spiele im Mai, wo ich ein paar Titel vorgestellt habe. Tatsächlich ist die Liste von Titeln, die wirklich rausgekommen sind, fast doppelt so lang. Ja. Das macht es natürlich immer ein bisschen schwierig, die Sache einzuschätzen. Ich habe darüber geredet, dass Another Fisherman's Tale kommt, ist gekommen. Walkabout Minigolf ist gekommen. Humanity ist gekommen. Dann Tin Hearts ist tatsächlich gekommen, aber ohne VR-Modus. Der soll im Sommer nachgeliefert werden. Dann war auf der Liste noch Hubris. Das ist für den Mai angekündigt gewesen. Jetzt wieder aus der Liste verschwunden. Man weiß nicht, wann es kommt. Red Matter wurde relativ kurzfristig angekündigt und kam dann auch und hat abgeliefert wie Hölle, fantastisch. Und dann habe ich noch den Pistol Whip Overdrive DLC erwähnt. Das sind nicht viele Sachen und von denen sind sogar 2 nicht passiert quasi. Ja, verrückt. Tatsächlich rausgekommen sind dann aber viele Überraschungen. Wir hatten im Mai für die PlayStation VR 13 Releases. Organ Quarter war nicht angekündigt, ist einfach rausgekommen. Transformers hat auch eine PlayStation VR 2 Version bekommen, im Prinzip auch eine neue Release. Dann kam Poker Stars, witzigerweise gab es das erstmal in Amerika, jetzt europaweit, nur nicht in Deutschland. Also wenn ihr einen Account habt von einem anderen Land, dann könnt ihr euch das for free runterladen und spielen, auch auf eurem Hauptaccount, das funktioniert. Aber in Deutschland ist es nicht offiziell erhältlich, warum auch immer. Another Fisherman's Tale ist gekommen, wie erwartet, Walkabout Minigolf auch, Humanity auch, Tin Hearts habe ich schon erwähnt. Und dann gab es noch Risen Planet am 19., Cosmodread am 24., Nog wurde auch am 25. released und dann noch Beat Saber, ja, immer eins der wichtigsten Spiele für die PlayStation VR. Und Travel the Worlds ist für 30.05. jetzt mittlerweile angekündigt. Hubris erwarte ich in diesem Monat ehrlich gesagt nicht. Wir haben noch 2-3 Tage, da wird nichts mehr draus. So schaut's aus. Ja, also, auch dieses Video funktioniert nur, wenn ihr wiederkommt. Ich mache unter dieses Video eine Liste mit allen Sachen, die released wurden. Das bedeutet, was ich hier in diesem Video erzähle, sind nur ein paar Titel. Wenn ihr wirklich mal schauen wollt, was im Juni dann released wurde, guckt bitte unter diesem Video hier direkt in den Kommentaren, mache ich eine lange Liste, wo alle Spiele dann drinstehen, die wirklich released wurden. Anders geht es leider nicht mehr. Es sind immer Überraschungen da, was ja auch nett ist, aber irgendwie für solche Geschichten, dass man sich auf was freuen kann, auch ein bisschen schade, denn die Freude hält manchmal nur eine Stunde. Ja, wie bei Cosmodread. Da gab es einen Trailer, boom, was im Store. Schön. Versuchen es trotzdem und fangen einfach mal an. Hier sind die bisher bekannten PlayStation VR 2 Releases im Monat Juni 2023. Das Ganze fängt am 1.6. an mit Budget Cuts Ultimate. Das kommt nicht nur für die Quest 2, sondern auch für die PlayStation VR 2 raus. Budget Cuts hatten wir schon für die PSVR 1, da fand ich sogar ganz nett. Und es ist ein bisschen witzig angelegtes Schleich- und Kampfabenteuer, würde ich das mal nennen. Ich muss allerdings gestehen, ich habe in die PlayStation VR 2 Version schon reingeguckt und das sah nicht gut aus. Ja, die Auflösung ist nicht besonders, die Steuerung hat sich seit der Version auf der PlayStation VR 1 nicht wirklich verbessert. Man hat da so eine Kombination aus, also das ist im Spiel integriert Teleport, man kann sich aber auch frei bewegen, aber es funktioniert einfach alles nicht besonders gut. Am meisten hat mich aber tatsächlich jetzt die Technik abgestoßen. Geringe Auflösung, viel Kantenflimmern, das muss auf einer PlayStation VR 2 wirklich nicht mehr sein. Zu diesem Zeitpunkt kann ich es gar nicht empfehlen. Dann kriegen wir am 1.6. noch Cave Digger auf die PlayStation VR 2. Das gab es auch schon auf der PlayStation VR 1. Auch da war es jetzt kein besonderes Spiel. Man fährt in einem Fahrstuhl den Berg runter und baut Dinge ab. Genau, das ist der Inhalt von Cave Digger. Ich habe übrigens auch Cave Digger 2 auf der PSVR 2 mal angeguckt. Ihr wundert euch vielleicht, dass ich kein Video darüber gemacht habe. Das lag auch daran, dass ich es sofort wieder ausgemacht habe. Ja, das war einfach unterirdisch von der Grafik. Gar nicht in diesem Fall von der technischen Seite, aber von der Grafikqualität unfassbar merkwürdig. So, ich schmuckel hier nochmal was Nettes rein. Am 8.6. kommt nämlich Undead Citadel, allerdings für Steam VR raus. Warum erzähle ich das? Weil das auch für die PlayStation VR 2 angekündigt ist und ich werde es mir auf jeden Fall in der PC-Version angucken, da werde ich euch ein Video drüber machen. Ich habe schon mal in die Demo reingeschaut auf dem PC, ist schon ein Weilchen her und das ist eigentlich ganz nett und das richtig ganze Spiel wird dann halt hoffentlich ein richtiges Abenteuer. Die Demo war nämlich nur so ein Horde-Modus, da konnte man nur ein bisschen Prügelei üben. Das wird ein richtiges Medieval-Abenteuer und das gucken wir uns mal an und dann hoffe ich, dass wir bald auch einen PlayStation VR 2 Termin bekommen. Das erste richtige Highlight im Monat Juni für die PlayStation VR 2 wird dann am 15.06. Pixel Ripped. Auch das ist eine Multiplattform-Release, also es kommt nicht nur für die PlayStation VR 2 raus, sondern auch für Quest und
Steam VR. Vielleicht erinnert ihr euch noch an die beiden vergangenen Pixel Rip. Den ersten Teil fand ich irgendwie interessant, aber spielerisch sehr, sehr durchwachsen. Den zweiten Teil, Pixel Rip 1998, glaube ich, oder 95, ich weiß nicht mehr genau. Den fand ich richtig, richtig gut. Ihr begleitet eine Spielfigur, die in ihrer Welt existiert und gleichzeitig aber durch auch euch in anderen Ebenen des Spiels gesteuert wird auf verschiedenen Computersystemen. Es ist ein unfassbarer Spaß und es hat auch immer dieses Spiel im Spiel. In dem neuen Teil gehen wir wieder in der Zeit zurück. Unsere Heldin Dot muss wieder einmal gegen den bösen Ziblin Lord kämpfen, der einen sehr komplexen Plan hat, sich in die Vergangenheit des Spieleerfinders Atari zu hacken und sich selbst zum Protagonisten zu machen. Aber Dot ist bei diesem verrückten Unterfangen durch die Zeit nicht allein. Sie hat die Hilfe von Bug, dem Schöpfer von Pixel Rip selbst, als sie sich zusammentun, um Ziblin Lord zu vertreiben und das Spiel rechtzeitig zu veröffentlichen. Gute alte Nostalgie, Verrücktheit, zurück in die Vergangenheit, ich glaube, das wird groß. Wenn das von der Spielmechanik mit dem letzten Teil aufschließt, was es eigentlich tun sollte, warum sollten die Entwickler schlechter werden? Und diese Geschichte hier gefällt mir diesmal richtig gut. Ich bin nicht tatsächlich im Kern Atari-Fan. Das waren meine ersten Geräte. Da begann für mich die faszinierende Welt von Computern und somit auch digitalen virtuellen Welten. Darauf habe ich richtig Bock. Das nächste wird ein bisschen sportlich. Am 21.06. kommt VR Skater auf die PlayStation VR 2. Das ist ein Titel, den gab es auch schon auf dem PC oder gibt es eigentlich immer noch. Ich habe auch damals auf meiner Index ein Video drüber gemacht. Ist von einem deutschen Team, ja, auch bemerkenswert. Und ich bin sehr gespannt, wie sich dann die PlayStation VR 2 Version schlägt. Da werden wir uns das angucken. Dann gab es eine lustige Ankündigung, nämlich am 22.06. kommt Operation Wolf Returns First Mission VR. Auch das eine Multiplattform-Release, nicht nur für die PlayStation VR 2, sondern auch Quest, Pico 4 und Steam VR. Und das ist einfach mal eine VR-Version eines alten Arcade-Automaten. Operation Wolf, ganz klassisch, man steht in der Spielhalle und schießt mit einer Plastikgun. Und hier werden wir jetzt erfahren, wie sich das Ganze heutzutage in VR anfühlt. Das ist doch eine nette Geschichte. Schon lange bekannt haben wir am 23.06. Sea-Smash VRS, dass er so ein bisschen in die Fußstapfen von Spark treten könnte. Für mich hat es noch nicht ganz überzeugt, aber ihr könnt euch selber davon überzeugen, denn es gibt eine spielbare Demo. Ja, da könnt ihr mal reingucken. Ja, am Ende ist Sea-Smash VRS mehr Squash, als es Spark war. Es gibt auch hier einen klareren Singleplayer-Modus, aber das Gewicht liegt natürlich auf dem Multiplayer. Ja. Interessant ist, dass seit der Demo die Entwickler auch sehr viel Feedback aufgenommen haben. Also das finale Spiel wird sich bestimmt nochmal verbessert und anders anfühlen. Da bin ich ziemlich gespannt drauf. Dann haben wir noch Neuankündigungen im Store gehabt. Die hätten halt das Potenzial, im Juni rauszukommen, sind aber auch so Fragezeichen-Titel. Ja, mit Break Stuff VR bin ich nicht so tight von den Erwartungen her. Ja, man kann Dinge in VR kaputt machen. Okay. Noch schräger ist Super Dead Game Show VR. Keiner weiß, was da auf uns zukommt, ist scheinbar ein japanischer Titel. Und ich stelle jetzt einfach mal für den Juni Hubris wieder in den Raum. Das ist nämlich noch im Store zu finden, allerdings in der PSVR 2 Liste erstmal nicht mehr da. Keine Ahnung, was da los ist. Lassen wir uns einfach überraschen. So, das sind tatsächlich die Titel, die wir vom Juni wissen. Das sind wirklich noch weniger als der Mai. Aber wie gesagt, wenn sich die Liste noch verdoppelt, dann ist das auch wieder okay. Alles mit Vorbehalt, ihr wisst ja, wie das ist. Kommt einfach zu dem Video zurück, guckt hier in der Liste unter dem Video und dann wisst ihr Bescheid, was noch kommt, denn das werde ich dann alles immer nachtragen. Das war es erstmal mit den Titeln aus dem Juni. Wir sehen uns natürlich dann im Juli, August, September und so weiter wieder. Damit bin ich erstmal raus. Schreibt mir eure Meinung drunter, das interessiert mich natürlich wie immer. Denkt ans Däumchen, abonniert den Kanal. Bis dann, Mutansen, Mofan VR. Immer für euch da. Also lass ein Abo da, dann kannst du nichts verpassen. Ob auf Rügen in geschlossenen Buden mit gutem WLAN. Hier gibt's heute kein Schnitzel, Alter, was geht, man? Oder direkt von der Messe mit dem Phone. Voller Einsatz, der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Mofan VR ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo, Tensen, Mofan VR.